Der gefleckte Falke stößt vorüber und klagt mich an. Er schimpft mein Schwatzen und Trödeln. Auch ich bin bei Gott nicht zahm. Auch ich bin unübersetzbar. Ich rufe meinen barbarischen Raubvogelschrei über die Dächer der Welt. Das letzte Leuchten des Tages weilt noch für mich. Es wirft mein Ebenbild zu den anderen und treu wie eins auf die schattige Wildnis. Es schmeichelt mich in Nebel und Dämmerung hinein. Ich scheide wie Luft. Ich schüttle meine weißen Locken gegen die fliehende Sonne. Ich verströme mein Fleisch in Wirbeln und lasse es in flockigen Fetzen treiben. Ich vermache mich selber dem Schmutz, um aus dem Gras, das ich liebe, zu keimen. Die Vergangenheit und die Gegenwart welken. Ich habe sie erfüllt und habe sie gelehrt und gehe daran, die nächste Tiefe der Zukunft zu füllen. Widerspreche ich mir selbst? Nun gut, so widerspreche ich mir selbst. Ich bin weiträumig, enthalte Vielheit, ich vermag eine Menge zu fassen. Wenn wir uns nicht mehr haben und uns sehnen, dann ist's, als hätten wir uns endlich ganz. Doch wenn wir eins im anderen uns geborgen wähnen, verdunkelt sich die Lust, verblasst der Glanz. Die Ferne ist es nicht und nicht die Nähe. Ach, immer lebt das Innigste allein. Lass uns, wie gut es auch, wie schlimm es um uns stehe, lass uns barmherzig zueinander sein. Manchmal halten wir so fest an dem Bild, das wir von jemandem anderen haben, dass wir das wahre Ich dahinter nicht mehr erkennen. Jeder sieht nur das, was er sehen will. Trüb verglimmt der Schein, der der Armen naht, und ich gehe allein den verschneiten Pfad, der vom Hang gelenkt mit gelindem Schwung hin und her sich senkt in die Niederung. Birken starr von Eis, Pfahlwerk unbehauen, Dorn und Erlenreis. Ein verwehter Zaun geben seiner Spur anfangs das Geleit, dann gehört er nur der Unendlichkeit, die verdämmernd webt und ihn unbestimmt, wie er weiter strebt, in ihr Dunkel nimmt. Reif erknirscht und Schnee unter meinem Schuh. Weg, auf dem ich steh, dir gehör ich zu. Wer des Lichts begehrt, muss ins Dunkel gehen. Was das Grauen mehrt, lässt das Heil erstehen. Wo kein Sinn mehr misst, waltet erst der Sinn. Wo kein Weg mehr ist, ist des Wegs Beginn. Gespenster erscheinen nicht einfach, sondern sie kehren zurück. Die Toten werden in uns aufgenommen, aber sie werden kein Teil von uns. Sie besetzen einen bestimmten Ort in unseren Körpern und sind in der Lage, für sich selbst zu sprechen. Das, was in der Vergangenheit geschehen ist, ist nicht vergangen. Das Geschehene lässt sich nicht ungeschehen machen, und zwar insofern nicht, als dass es stets präsent bleibt, fortwirkt, die Zeiten überdauert. Das, was war, ist jetzt und heute und wird auch morgen noch sein. Das scheinbar Vergangene entwickelt seine eigenen Kräfte und Stimmen, wird immer lauter mit der voranschreitenden Zeit, bis es für sich selbst spricht. Manche tragen schwer an ihrer Vergangenheit. Andere verstecken sich vor ihr. Manchmal geht weder noch. Es gibt etwas in mir. Ich weiß nicht, was es ist, aber ich weiß, es ist in mir. Ich kenne es nicht. Es ist ohne Namen. Es ist ein unausgesprochenes Wort. Es findet sich in keinem Wörterbuch, keiner Äußerung, keinem Symbol. Um irgendetwas dreht es sich, das mehr ist als meine Erde. Sein Freund ist die Schöpfung, deren Umarmung mich erweckt. Es ist nicht Chaos oder Tod. Es ist Gestalt. Einheit, Bestimmung.
Es ist ewiges Leben, Glückseligkeit, Liebe. Auf, lass uns anders werden als die vielen, die da wimmeln in dem allgemeinen Haufen. Man sieht nur mit dem Herzen gut. Das Wesentliche ist für die Augen unsichtbar.